Angeführt von Becken-Europameister Florian Welbrock hat die gemischte Freiwasserstaffel am vorletzten Tag der European Championship Silber gewonnen. Das Quartett mit Schlussschwimmer Welbrock, dessen Freundin Sarah Köhler, Leonie Beck und Sören Meissner hatte im 17,2 Grad kalten Loch Lomond nördlich von Glasgow nach 52,35,6 Minuten nur 0,6 Sekunden Rückstand auf die Niederlande. Bronze ging an Frankreich. Welbrock zieht knapp den kürzeren. Welbrock zog im spannenden Endspurt mit Olympiasieger Ferry Wiertmann knapp den kürzeren. Service, Zeitplan. Er weiß genau, was er macht. Er lag die ganze Zeit bei mir auf der Hüfte, sagte der 20-Jährige im ZDF über den niederländischen Welt- und Europameister. Es gab für mich keine Chance wegzukommen. Bundestrainer Stefan Lutz war nach der dritten Freiwassermedaille dennoch hochzufrieden. Es war ein unglaublich spannendes Rennen. Keiner hat dem anderen einen Zentimeter geschenkt. Zum Schluss war Ferry der glücklichere und der erfahrenere Freiwasserschwimmer mit dem cleveren Anschlag. Aber ich bin mit Silber wirklich glücklich und zufrieden. Freiwasserschwimmer glänzen. Zuvor waren Beck bereits zu Silber über 5 Kilometer und Rob Muffels zu Bronze über die olympischen 10 Kilometer geschwommen. Service, Medaillenspiegel, Welbrock hatte im Tollcross International Swimming Centre den Titel über 1500 Meter und Platz 3 über 800 Meter Freistil geholt. Seine Freundin Köhler war im IM-Bergen mit Kraul Silber über 1500 Meter und Bronze mit der Staffel erfolgreich gewesen. Zum Abschluss am Sonntag stehen noch die 25 km-Rennen der Männer und Frauen auf dem Programm.